Es war für mich ein sehr interessanter, sehr hilfreicher Workshop gewesen, dass ich auch die Generation Z jetzt richtig verstehe. Ich gehe jetzt raus und ich weiss jetzt, okay, wir müssen authentisch sein draussen, ein bisschen aktiver. Ich habe es wirklich super gefunden. Ich habe es sehr hilfreich gefunden, dass wir auch wirklich praktische Beispiele gemacht haben. Dort habe ich eigentlich erkannt, wie wichtig das es ist, dass man wirklich auf einzelne Adjektive und Wörter achtet, dass man so auch Generation Z richtig anspricht und die richtig kann abholen kann. Es ist etwas, das man kann eigentlich gerade mitnehmen kann. Ich kann es gerade 1:1 umsetzen. Von dem her wirklich super Geschichte. Merci vielmals.